Es gibt nicht nur eine Pizza-Cortese, eine Semmel-Cortese beim Bäcker. Ganz Bergheim ist natürlich hier in Cortese-Stimmung, die T-Shirts passen auch schon. Es gibt auch einen Cortese-Song. Ich glaube mit dem sehr einfach zu merkenden Namen I Love Sandro Cortese. Wen darf ich denn mal fragen von euch? Wo kommt ihr eigentlich her? Aus Ellwangen. Ah, das ist wie weit? Gleich hier um die Ecke, circa 10 Kilometer. Und wer kam auf den Gedanken mit dem Song? Ja, es war eigentlich unser Uli hier. Uli, großer Sandro Cortese-Fan, großer Motorrad-Fan? Sicher. Vor einem guten Jahr war ich im Sachsen, im Sandro oben. Und bin auch im Fanklub hier. Und wo das Geniale geschafft hat, da bin ich daheim hingesessen und auf die Hose. Ja, ich habe hoffentlich ein schönes Lied auf der Sandro geschrieben. Wir sind gespannt. Also, der Uli war dann einer von denen, die wir eben im Video gesehen haben, die dann sozusagen den Tränen nahe gejubelt haben hier in Bergheim, als Sandro Cortese den Titel eingefahren hat. So, es wird ein bisschen eng hier auf der Bühne, deswegen mache ich mich zur Seite. Sandro, ja, der Song ist für dich. Ba, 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 ist los. Ba, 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 ist los. Ba, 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 ist los. Sandro Cortese, ja der Sandro Cortese, ja der Sandro, ja der Sandro Cortese, Cortese. Dein Traum ist wahr, du bist ein Star, und ganz Bergheim ist da, mit Treppol bist du nun die Nummer Eins. Und er fällt so schnell wie kein anderer der Welt, denn Sandro ist der Schnellste dieser Welt. Oh Sandro, Sandro, bleib ein Star, bleib ein Star, bleib ein Star. Er fährt schon immer mit vollem Speed, aber es greifert Palme und wird stets aufs Sieg. Mit Red Bull fliegt er ins Sieg, als durch die Kurve, als wäre es nur ein Spiel. In jeder Lage, mit der uns ins Graschen, das finden wir ganz toll. Es sind eher Brände, in jeder Brände, sein Tod gibt Gas. Auf Wind und Regen, der Sonnentriegel, schiebt sich das Rennbein, Platz und Platze vor. Die ganzen Massen können es nicht fassen, die Nummer Elf ist nun die Nummer Eins. Du bist der Champion, du bist der Sieger, Sandro, gib Gas. Du willst oben stehen, um abzukehren, um durchzudrehen. Wir lieben Sandro Cortese, er ist das Schnellste auf der Welt. Wir lieben Sandro Cortese, dein Siegerlache wird gefällt. Wir lieben Sandro Cortese, dein Siegerlache wird gefällt. Und wir gehen mit, und wir gehen mit, und wir gehen mit.